Liebe Gäste des Blackbird, hier ein kurzes Update zur Weihnachtszeit. Wie Sie sehen, die erste Weihnachtsfeier haben wir erfolgreich hinter uns gebracht. Viele weitere folgen, daher hier auch nochmal kurz die Erinnerung. Informieren Sie sich vor Ihrem Besuch auf unserer Homepage über unsere Schließtage, damit Sie nicht vor verschlossenen Türen stehen. Ansonsten könnte auch so nächstes Jahr Ihre Weihnachtsfeier aussehen. Für freie Termine und alle Möglichkeiten melden Sie sich gerne bei uns, telefonisch oder per E-Mail. Und ansonsten freuen wir uns weiterhin auf Ihren Besuch.